Cello 385, ich flow wie Slim Shady. Rapper Baruch ist ein ganz besonderes Format. Wir fahren zusammen durch eine Waschstraße anstatt einem Waschgang. Wählt ihr heute zwischen drei Samples aus. Dann habt ihr 240 Sekunden Zeit, ein Part zu schreiben. So, wir fahren jetzt hier unserem Beat-Menü vor. Okay, mein Bruder. Da haben wir die Samples nach den verschiedenen Lamborghini-Getriebe-Modi benannt. Für euch extra Corsa, Strada und Sport. Fang gerne oben an bei Corsa. Also Opel Corsa B. Gib ihn, gib ihn. Let's go. Ihr könnt schon lecker kommen. Okay, der ist schon auch Corsa, aber zu cozy. Ja, der ist zu Corsa. Zu cozy. Ja, ja, ja. Dann checken wir den nächsten ab. Strada. Komm, lass uns den nächsten. Strada, ja? Strada, yes. Boah. Das meine ich. Guck mal, das sind erst sieben Nanosekunden. Ich hab schon. Ich hab schon einen Text. Hast du schon einen Co-Haus aus dem Kopf oder was? Wenn die Drums und alles richtig schön reinkneiden. Aber wollen wir mal den sportlichen? Natürlich, bitte. Kriegst du eine Chance alle. Okay, mach den Dings mittler. Ich hör direkt. Dann gib mir eine Chance. Ist natürlich schon mal ein ganz anderer Mut. Aber nicht unser Ding. Das ist viel weicher. Ist wirklich. Strada? Ja, ja. Dreimal Jahr. Alles klar. Strada dreimal Jahr. Strada ist Eindruck, meine Freunde. Ich geb hier Strada ein. Schau, Mann. Yes. 2,40 Sekunden. 2,40 Sekunden. Rouge Bull. Präsenté. Cello et Abdi. So. Let's go. Wir sind schon auf Actix. Bruder, wir sind auf Relaxo. Auf Relaxo. Dann eine gute Chance, meine Bruder. Okay, okay. Geiler Beat. Ja, ja, ja. Strada. Ich bin gespannt auf den Beat. Jetzt hab schon Dings, Bruder. Blitz. Guck mal, ihr seid der absolute Veteraner. Wie läuft das ab bei euch beschreiben? Guck mal, Bruder. Ich sag's dir. Street-Mucke-Chef. Du kannst eigentlich direkt anfangen mit ihm. Ja, ja. Bruder, mein Leben ist ein Rap, Bruder. Cello Abdi, ich sag's dir. Ist immer der erste Satz. Ich bin geflasht. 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 Street-Mucke-Chef. Ja, ja, Bruder. Das ist Toast ohne Butter-Rap. Schreib auf, bevor du vergisst, Bruder. Ich mach erstmal in meinem Kopf. Okay. Putschise mit deiner Gucci-Cab. So. Nein, Bruder. Putschise mit deiner Gucci-Cab ist auch. Der Flow ist gut. Der ist auf dem Flow richtig. Aber sinngemäß muss immer aktuell bleiben. Ja, normal. Du bist dann umgekehrt wie ein Boomerang. Du musst sinngemäß. Verstehst du, Bruder? Ich hab was hier. Cello Abdi, ich sag's dir. Street-Mucke-Chef. Trois-Win-Zanki. Knie zu mir, hier. Einfach, einfach. Wie sieht's bei dir aus, Cello? Warte, ich sag's dir. Boomerang. Hunde-Cent. Warte, ich sag's dir. Cello und Sauber. Ja, ja, Bruder. Das ist die Sache. Mein Kopf funktioniert nicht. Hunde-Cent kennt auch Ei-Ei machen. Turette. Hallo, Bruder. Schut, Schut, Schut. Schut, Schut. Schut, Schut. Schut, Schut. Schut, Schut. Schut, hör mal zu. Jeder Spruch brennt die Bude ab. Ja. Boah. Ich frag doch, wie ich Puder hab. Alles zu sauber? Was für Puderab? Spruch, hör mal zu. Jeder Spruch brennt die Bude ab. Diese zwei sind wie Totok Aga Gluchak Abdi. Fertig. Fertig. Fertig, mein Bruder. Und wir sind jetzt im Druck aus. Machen wir auch, Bruder. Auch noch jetzt mit mir. Warum nicht in den Ozehnen? Ja. Kilo 385. Ich flow wie Slim Shady. Sagt wie Wind von Hartz. Das ist der Filmplatz. Nicht da mehr. Das ist la Handwirt. Keine Kinder. Kras, Jungs. Krass. Krass, Jungs. Wir machen Tijarra. Twizzle. Haste. Drei. Zwei. 385 für der. Eins. Handys weg, Jungs. Ok, bei euch sowieso schon. Alles klar. Alles sitzt. Ich bin Stadtland-Fluss-Weltmeister. Jetzt fahren wir nach Frankfurt und jetzt wird es Zeit zu performen. Wohin sonst, Bruder? Du weißt doch. FFM CT. So meine Freunde, die Bars sind geladen, die Stimmung elektrisch. Jetzt wird es Zeit zur Performance, Performance. Cello 35, Abdi siehst du Bescheid. Cello Abdi, ich sag's dir. Sweet-Mucke-Chefs. 3-Wit-5-i, viel zu misieren. Meine Sapis fühlen den Track. Ficke asig. Cardbeat, ich bin Maschine, du nicht. Roslevy und der Mesir über, triebendste Label, Abo. Alle Achtung, alle jetzt, fliegen die Fessen. Scoot, hör mal zu, jeder Spruch brennt die Bude ab. Diese zwei sind wie Totok, Aga, Glurak, Abi. Wir kommen vom Toast ohne Bruder-Rap. Kurtschisse und bist dann umgekehrt wie ein Boomerang. Morgen Tourette, sobald ich aufwache. Flucht die ganze Welt, bevor ich zwei, drei Joints paffe. Für Sweet-Pitch, ein Windbreaker. Cello 385, ich flow wie Slim Shady. Roll wie Weinblätter, los, lass den Beat zerreißen. Frozen-Fried-Paper, ohne Klebe-Streife. Ich sag's wie Vince von Haft, nicht Tamer. Das ist La-N-Rap, keine Kinder-Cheche. Wir machen Tisjarat, Rizla-Haze. Das ist La-N-Rap, keine Kinder-Cheche. Ihr wisst Bescheid. Cello 385. Das war Red Bull Bar-Wash. Die erste Folge. Kommentiert gerne, wenn ihr als nächstes sehen wollt. Mein Name ist Edo Pelesso WSO. Abonnieren, liken, kommentieren. All the good stuff. Das war auch eine Nöch thank you. Das war ein Regierschzenих für Savior. Vielen Dank.